kann man eigentlich wirklich sagen, sofort nach der Geburt. Wir haben viele Patienten, die kommen mit 3 Tage alten Säuglingen. Das sind zum Beispiel verschiedene Rassen, die das als kulturell ästhetisch finden, wenn die Kinder direkt nach der Geburt Ohrringe bekommen. In der Regel bei den Deutschen ist es so, dass die meisten zum Eintritt in die Schule dann Ohrringe bekommen, was natürlich auch Sinn macht, weil wenn das Ohrläppchen schon ein bisschen gewachsen ist, dann wissen wir, wo wir das am besten platzieren, wo die Mitte des Ohrläppchens ist. Es ist schon schön, wenn das ein bisschen ausgewachsen ist, das Ohrläppchen, damit man das am besten positionieren kann. Es gibt aber in der Tat auch viele junge Mädchen mit 13, 14, die da erst ihre ersten Ohrlöcher bekommen. Also sozusagen eine Altersbeschränkung nach oben oder unten gibt es gar nicht. Wir haben auch teilweise 94-Jährige, das hatte ich auch schon, die zum Beispiel mal ein Ohrloch hatten. Dann haben sie das Ohrloch sich erstmal zunähen lassen. Das alte, das konnten sie gar nicht mehr verwenden, weil das ausgeleiert war. Durch das ausgeleierte Kollagen und diese Volumenverlust vom Ohrläppchen ist das so nach unten gesunken. Und das haben ganz viele, wenn sie dann so Hängerchen haben, dass man dann so ein langgezogenes Ohrloch hat. Was wir dann machen, wir schneiden die Ohrlöcher aus, die alten, vernähen die, warten dann 3 Monate und wenn die 3 Monate vorbei sind, dann stechen wir an einer anderen Stelle einfach ein neues Ohrloch und somit kann man wieder Ohrringe tragen. Alternative ist, man lässt das alte Ohrloch und sticht einfach nur ein neues, habe ich auch schon gemacht, um einfach den Aufwand für den Patienten möglichst gering zu halten und sticht an einer anderen Stelle ein neues Ohrloch, um eben dann dieses ausgefranste Ohrloch nicht mehr benutzen zu müssen. Welcher Arzt sich für das Stechen von Ohrringen eignet, ist folgendermaßen. Es ist nicht Pflicht eines Arztes oder auch nicht, dass nur ein Arzt das stechen darf. Auch Kosmetikabteilungen können stechen, es können auch Schmuckläden stechen. Also man kann Ohrringe überall stechen lassen. Es ist jetzt nicht so, dass nur der Arzt das stechen darf. Wir haben das mit übernommen, weil ich finde, dass die Patienten einfach, wenn es Probleme gibt, infizierte Ohrlöcher haben, wenn sie da dann Fragen haben, dass es gut ist, wenn man als Arzt eben da die auch mit Rat und Tat zur Seite stehen kann. Die Vorteile beim Ohrlochstechen, wenn man zum plastischen Chirurgen geht, sind, dass wir natürlich über die vielen Jahre, ich mache das Ganze jetzt seit 16 Jahren, ein geschultes Auge der Symmetrie haben. Wir sehen das Ohrläppchen und ganz wichtig ist, dass die Ohrringe mittig zentriert gestochen werden und dass der Stichkanal vom Ohrring nicht schräg ist, sondern dass der ganz gerade nach hinten geht, weil es gibt unterschiedliche Ohrringmodelle und wenn das Loch nicht ganz zentriert oder gerade gestochen ist, dann werden verschiedene Ohrringe so ein bisschen abstehen oder abhängen, was nicht schön ist. Und deswegen macht es sicherlich Sinn, einem geschulten Auge diesen Vorgang machen zu lassen. Und eben auch, wenn es Probleme und Komplikationen gibt, wie offene Wunden etc., dann ist natürlich der Chirurg ein guter Ansprechpartner. Wir sind zu zweit, wenn wir stechen. Also es stechen meistens auf der einen Seite ich und auf der anderen Seite meine Assistenzärztin. Das hat den Vorteil, dass zum Beispiel Kinder, die jetzt gerade in die Schule kommen oder vielleicht kleiner sind, so 4, 5, dass diese Kinder eben nur ein einziges Mal dieses Geräusch hören und dann ist es in einer Millisekunde vorbei, das Ganze. Und das ist dieser Riesenvorteil, dass es in kürzester Zeit geschehen ist und man kann gar nicht drüber nachdenken, ob man die zweite Seite jetzt Angst haben könnte oder nicht, weil Schmerzen sind es echt nicht. Also das Ohrenstechen läuft bei uns so ab, der Patient kommt rein, dann wird er durch unsere Mitarbeiter, bekommt er schon diese Modelle, die wir haben, werden den Patienten und den Kindern gezeigt und dann können sie sich das Modell aussuchen. Es gibt zum Beispiel Chirurgenstahl, Titan, also es sind antiallergische
Modelle, also Materialien, und dann sucht man sich das Modell aus. Man muss eine Aufklärung unterschreiben, dass man das eben hier machen lässt, und man bekommt noch eine Aufklärung darüber, wie man sich im Nachhinein verhält. Da gibt es ein paar Besonderheiten, die man eben nach dem Stechen beachten muss. Und danach kommen die Patienten bei uns auf den Behandlungsstuhl, dann kommt eben meine Assistentin und ich, und wir suchen das Ganze nochmal aus und entscheiden dann gemeinsam, was sehr, sehr wichtig ist, wohin das Ohrloch kommt. Also wir wollen es ja ganz zentriert haben, und dann können sich die Kinder das anschauen, die Mama noch mit anschauen, und wir schauen uns an, dass das wirklich schön mittig ist, und dann wird schon mit einem speziellen Instrumentarium, was wirklich ganz simpel ist, das ist nur so ein weißer Drücker, der auch eigentlich hier jetzt geräuschlos ist, der weiße Drücker, wird das oder der Ohrring, die Ohrringe werden durchgestochen. Das heißt, es ist keine Pistole, wo man durchschießt, sondern der Ohrring selber macht sein eigenes Loch. Und das macht das Ganze so schmerzarm und so harmlos und so geräuscharm. Also im Prinzip ist es wirklich eine ganz feine Methode, die Ohrringe zu stechen. Wir verwenden verschiedene Materialien, um die Ohrlöcher zu stechen. Die Ohrringe bestehen zum einen mal aus Titan oder aus Chirurgenstahl. Beides sind ganz antiallergische Substanzen, die auch zum Beispiel bei Hüftprothesen verwendet werden oder bei Knieprothesen, sodass wir da ganz sicher sein können, dass allergische Reaktionen minimiert werden können. Die Schmerzen während des Ohrringe-Stechens sind wirklich im Rahmen zu halten. Die meisten Kinder sind überrascht, dass es gar nicht wehtut. Sie sagen, es zwickt ein bisschen, andere sagen, es kitzelt. Von Schmerzen spricht eigentlich keine. Es gibt natürlich dann kleinere Kinder, die vielleicht weinen, weil das Geräusch seltsam war, oder weil doch oft ist Mama, Papa, Oma dabei. Das ist ja doch ein besonderer Akt, Ohrringe zu bekommen. Manchmal wird auch ein Video gedreht, aber das dauert vielleicht eine Minute, wo die Kinder so ein bisschen, wenn sie überhaupt mal einen Schmerz empfunden haben oder ein unangenehmes Gefühl, ist das in einer Minute alles schon vergessen, und die Gummibärchen danach, dann wird schon gelacht und gestrahlt, weil das natürlich auch hübsch aussieht, wenn man die Ohrringe dann hat. Nach dem Ohrlöcherstechen ist es ganz wichtig, dass am Stecker, da ist ein Stecker sofort drauf, also muss man nicht mehr rumfummeln danach am Ohr, sondern der Ohrring wird komplett mit Stecker und Ohrring an das Ohr hingemacht. Und dieser Stecker, der darf nicht verschoben werden nach dem Eingriff, weil sonst kommt der Stecker zu nah ans Ohr und die Haut mazeriert dann, sondern muss immer schön Luft sein, und man sollte einfach nicht an den Ohrringen rumspielen. Dann sollte man für 6 Wochen die Ohrringe auf jeden Fall drin lassen, nicht rausnehmen, sonst wächst der Stichkanal sofort zu und man bekommt die Ohrringe selbst nicht mehr rein. Wenn das der Fall ist, sollten die Eltern die Ohrringe aufheben, kommen, dann kann ich es einfach gleich mal nachstechen. Das ist ohne Probleme. Und was auch wichtig ist, jeden Tag für 6 Wochen drehen, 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 damit die Ohrringe nicht festwachsen. Das Prinzip ist, dass dieser Stichkanal muss epithelisieren. Da muss sich dort, wo der Stichkanal durch ist, so eine neue innere Haut bilden. Und erst wenn die Haut gebildet ist, bleibt der Stichkanal ein Leben lang offen. Und das dauert 6 Wochen. Und deswegen muss jeden Tag gedreht werden. Die Firmen empfehlen noch, jeden Tag hinten zu desinfizieren. Aus meiner Erfahrung, auch bei eigenen Kindern, funktionierte das auch sehr gut ohne jeden Tag desinfizieren. Aber die Empfehlung ist so, deswegen gebe ich sie auch weiter, 6 Wochen lang jeden Tag mit dem Octenisept einfach mal desinfizieren. Aber die Patienten können wirklich auch sofort am nächsten Tag schwimmen gehen. Sie können auch Haare waschen, baden, in Urlaub fahren. Da hatte ich bisher noch kein Problem bei keinem Patienten. Der Frage, ob es nur Ohrlöcher für Kinder oder für Erwachsene gibt, auf beiden Seiten. Da gibt es ja auch die Frage nach dem Piercing. Ja, man kann mit dieser Methode auch Knorpel
Stechen, also an der Helix hier oben oder weiter unten. Hier gibt es eine Besonderheit zu beachten, dass man nach dem Eingriff 8 Wochen lang den Ohrring nicht rausnehmen darf. Es ist bei diesen Knorpelgeschichten braucht es 8 Wochen, bis das Loch offen bleibt, sodass man 8 Wochen lang den Ohrring danach nicht rausnehmen darf. Aber wir können das hier ebenfalls stechen. Der Zeitraum, bis man normale Ohrringe tragen kann, ist genau 6 Wochen nach dem Stechen. Man sollte 6 Wochen die medizinischen Ohrringe drin lassen und erst nach 6 Wochen austauschen gegen andere, weil wenn man es früher macht, kriegt man die neuen Ohrringe nicht mehr in das Loch rein. Es geht sofort zu. In unserer Praxis kostet das Stechen von Ohrringen 60 € plus Mehrwertsteuer.